Möchte ich mit euch im Dutch Oven leckere Hähnchenschenkel kochen. Ja, und wir machen das Ganze heute überm Lagerfeuer natürlich. Da kann man mit einer Hand. Ja. Bisschen Wein noch rein. Boah, ja, das schaut gut aus. Boah, boah, schmeckt es gut. Hey Leute, mein Name ist Timo und willkommen auf dem Surau-Kanal. Im heutigen Video möchte ich mit euch im Dutch Oven leckere Hähnchenschenkel kochen. Dann will ich nicht weiter rumlabern, würde sagen, los geht's. Ja, und wir machen das Ganze heute überm Lagerfeuer natürlich. Und falls ihr das Video noch kennt oder schon gesehen habt, wo ich in Stefans Bushcraft-Lager war, da haben wir das Ganze ein bisschen verkackt mit dem Dutch Oven. Da hat es von innen dann rausgebrannt. Okay, also ich sag's mal so, das hat gebrannt, das Zeug. Diesmal werden wir was anders machen. Wir probieren zwar mit dem Dreibein und dann legen wir oben auf den Dutch Oven Deckel noch Kohle drauf. Deswegen habe ich jetzt hier schon mal meine Miltex-Säge. Dann sägen wir uns mal schon mal die Äste fürs Dreibein raus aus dem Wald. Übrigens, nicht wundern, wenn ich heute ein bisschen langsamer bin. Ich bin echt ein bisschen erkältet. Aber es hilft ja nichts. Jetzt mal angenommen, wir wären in einer Survival-Situation, dann könnte ich auch nicht einfach sagen, hey, ich mache heute einfach nichts. Und ich möchte natürlich unbedingt für euch trotzdem ein Video machen. Deswegen lasse ich es heute ein bisschen langsamer angehen. Ast Nummer 2. Für solche Entlastungsarbeiten ist die Schradeaxt wirklich perfekt. Die ist so leicht. Fast schon wie so eine Wurfaxt. Und da kann man mit einer Hand super schön arbeiten. Dann würde ich sagen, meine Lieben, beginnen wir mit dem Verknoten. Das habe ich euch im letzten Video, wo wir das Tipi gebaut haben, schon gezeigt. Deswegen möchte ich da jetzt nicht mehr so extrem drauf eingehen, wie man Dreibein verknotet. Okay, jawohl, dann haben wir unser Dreibein, das bauen wir jetzt schnell auf. Ja, das schaut gut aus. Für das Dreibein bauen wir jetzt dann noch eine Astgabel, wo wir dann letztendlich den Dutch Oven reinhängen. Das wird dann meine Astgabel sein. Da kommt dann hier oben eine Schnur dran und hier unten hänge ich dann den Topf, den Dutch Oven mit dem Bügel ein. Okay, schaut euch das hier mal an. Das ist so richtig harzig mit Kienspan. Das wird unsere Benzinfackel, weil man sagt ja, so Kienspan und Harz ist einfach das Benzin, der Benzin des Waldes. Und das ist ein Stück. Damit werden wir ordentlich ein Feuer anmachen. Ein bisschen Birkenrinde habe ich noch. Ich meine, das hier wird eh meine Zunderplatte sein, wenn ich das noch aufraue, darauf dann mein Zunder mache. Dann ist in 0, nix ein Feuer an. Aber ich mache mir jetzt erstmal noch 2 Kienspanfackeln. Das ist meine Alternative zu den Phaser Sticks erstmal. Das ist immer, da muss man mal aufpassen, dass man es nicht komplett durchspaltet. Immer nur zu einem gewissen Grad. Das schaut sehr gut aus. Boah, fast schon wieder ordentlich geschnitten. Ich schaff's bei jedem Video, Leute. Ich sag's euch, ich stelle einen Rekord auf und schneide mich bei jedem Video in meinen schönen Finger rein. Ja, so schaut das Ganze dann aus. Ich hole jetzt noch Baumharz, da habe ich nämlich gerade was entdeckt und stopfe das da noch rein. Okay, das hier ist jetzt mein Feuerzeug. Das, wenn einmal an ist, dann haben wir es geschafft. Ja, da haben wir jetzt genug Birkenrinde. Die raue ich jetzt hier mal überall auf ein bisschen. Jawohl, schau an, wie schnell
Ach ja, was mir auch immer wieder eine große Hilfe ist, ist von Fox Outdoor das Blasrohr. Wenn das mal wieder ausgeht, das Feuer, einfach hingehen, reinpusten, das geht sofort wieder an. Wenn da mal eine Glut da ist, kann das hier dir das Feuer retten. Also, man erkennt hier schon mal Hähnchen, Kartoffeln, Zwiebeln haben wir 2 verschiedene Sorten. Ja, wir machen quasi so Hähnchen mit knuspriger Haut in so Zwiebelsud. Da bin ich mal gespannt, ob wir das so hinbekommen. Dazu noch ein paar Kartoffeln mit rein, dass wir auch Kohlenhydrate haben, dass es eine vollwertige Mahlzeit wird. Gemüse haben wir drin, Zwiebeln sind gesund. Dann würde ich mal sagen, ich fange jetzt schon mal das Schneiden an. Ja, dazu nehme ich mir auch einfach so ein Holzbrett oder so ein Scheitel her. Ich weiß nicht, wie ihr das immer macht. Habt ihr da ein extra Messer? Ich nehme einfach immer das Messer, wo ich auch Holzarbeiten damit mache. Solange ich damit nicht in der Eibe rumschneide, fehlt sich da auch nichts. Ja, ich habe jetzt hier von Fox Outdoor unseren Dutch Ofen. Der hat 3,8 Liter. Ich habe jetzt den kleineren genommen. Ja, den finde ich ziemlich geil, weil ich wollte gar nicht so den großen, weil für 2 Personen, ja, reicht das Volumen vollkommen. Meistens bin ich alleine oder zu zweit unterwegs. Aber wer einen größeren will, wir haben auch noch einen größeren im Shop. Okay, wir haben das Ganze jetzt hier mal geschnitten. Das schaut jetzt so aus. Das sind unten eine Riesenschicht Zwiebeln, obendrauf die Kartoffeln, grob ein bisschen gewürzt, bisschen Knoblauch mit rein. Das Ganze wird jetzt über das Feuer gehangen und durch diese Zwiebeln, die verlieren dann ihre Flüssigkeit. Und dann müsste da eigentlich so ein richtiger Sud sein, in dem man dann das Hähnchen macht. Okay, da tun wir schon mal ganz wenig Wasser schon mal drauf. So, dass es uns nicht anbrennt. So schaut's gut aus. Ja, hier haben wir unsere Astgabel. Da wird der Topf dann eingehangen. Hier habe ich noch so eine kleine Kerbe reingemacht. Und da binden wir jetzt erstmal die Schnur rum. Das hält erstmal. Ja, dann hauen wir jetzt mal den Zwiebelsud da schon mal drüber. Kann sein, dass das jetzt noch nicht... Das haut hin. Dann schüre ich noch ein bisschen nach. Deckel kommt schon mal drauf. Die Zwiebeln lasse ich jetzt mal so 10 Minuten köcheln. Dann schauen wir oben noch mal rein. Wir haben auch extra so einen Haken für den Topf, den zeige ich euch dann gleich noch. So, ich habe jetzt oben Dutch Ofen typisch noch ein bisschen Kohle mit drauf. Und solange das hier köchelt, marinieren wir schon mal das Hähnchen. Wir haben hier unsere Gewürze, Paprika, ganz viel drauf. Also ganz viel Paprika, immer beim Hähnchen. Dann Salz, das mache ich jetzt nur oben drauf. Da darf ruhig viel drauf, Salz. Dann, was ich gerne noch drauf haue, ist Curry. Richtig viel. Pfeffer muss noch drauf. Und als kleiner Trick von mir, ihr kriegt jetzt mal einen Trick verraten. Ich hau, dass das richtig knusprig wird, oben immer noch bei Hähnchen Honig mit drauf, tatsächlich. So. Dann habe ich das jetzt hier mal rausgetan, weil ich möchte mir das jetzt mal anschauen. Das war jetzt schon eine Viertelstunde fast drinnen. Den gibt es hier übrigens auch bei uns im Shop. Der gehört dazu zum Dutch Ofen. Den muss man aber extra nochmal dazu bestellen. So, ui, der raucht schon raus. Ich rühre hier schon mal um ein bisschen. Ja, da haben wir schon richtigen Zwiebelsud. So, was wir noch machen, dass wir eine gute Brühe haben. Noch so Hühnerbrühe-Zeug mit rein ein bisschen. Bisschen Wein noch rein. So. Noch ein bisschen mehr Wasser rein. Wir brauchen mehr Flüssigkeit. So. Ja doch, es muss schon mehr bedeckt sein, das Hähnchen. Ich mache es jetzt einfach mal so. Da verkocht ja auch dann einiges. Das hängen wir jetzt wieder übers Feuer. Und das Ganze werden wir jetzt eine ganze Stunde hier köcheln lassen. Ich tue jetzt oben noch Kohlen drauf. Da dürft ihr natürlich auch mit dabei sein. So, die Zeit nutze ich jetzt mal, um euch was Cooles zu zeigen. Wir haben hier so von... es fokussiert wieder nicht wegen meinem Gesicht. Wir haben hier von Ace Camp solche Magic-Tücher. Ja, die sind wie so kleine Tabletten. So schauen die aus. Da, wenn ich jetzt Wasser drüber schütte, dann passiert damit was. Hau mal da auch noch Wasser drauf. Dann geht das Ganze hier auseinander. Kann man das hier so auseinanderrollen. Nochmal auseinander falten. Und hat einfach ein komplettes, sogar robustes Tuch.
Damit kann ich mir jetzt meine extrem schmutzigen Hände endlich mal sauber machen. Das ist ziemlich angenehm und cool, vor allem vom Packmaß und Gewicht her. Es ist soweit, eine halbe Stunde ist um. Wir tun das Ganze jetzt mal runternehmen und schauen mal rein, wie es da drin aussieht. Ich habe jetzt einmal dazwischen nach einer Viertelstunde die Kohle gewechselt. Das mache ich immer so im Viertelstundentakt. Vielleicht sogar im 10-Minuten-Takt, ist vielleicht sogar noch besser. Und ja, ich bin mega, mega gespannt. Boah, das hat ein Gewicht, ne? Boah, riechen tut schon mal geil. Ich würde jetzt gerne mal da drin rumstochern. Okay, oben muss, glaube ich, mehr Kohle drauf. Das ist noch, so schaut es bis jetzt aus. So. Aber oben gefällt mir das Ganze noch nicht. Weil Honig macht die Haut, glaube ich, auch ein bisschen knuspriger. Das reibe ich auch ein bisschen ein, so. Ein bisschen mit Honig anreiben. Dann müsste das auch noch knuspriger werden. Dann kommt das Ganze wieder aufs Feuer drauf. Dann brauchen wir jetzt hier oben wieder Kohle. Ich filme das jetzt nicht mit, wie ich die Kohle hier immer wechsle. Ich glaube, das ist jetzt für euch nicht so spannend. Aber ich würde sagen, wir sehen uns in einer halben Stunde wieder und dann bin ich gespannt auf das Ergebnis. Okay Leute, es ist soweit. Das war jetzt 1 Stunde und 10 Minuten. Boah, ja, das schaut gut aus. Jawohl, ja, ich hatte schon Angst, dass wir es nicht hinbekommen. Schaut euch das an. Oh. Ah, es ist nicht schwarz, minimal, minimal. Es ist meiner Meinung nach wirklich perfekt. Ja, da freut sich der Rabe auch. Wie immer mein Miltec Klappmesserbesteck. Wer es noch nicht gesehen hat, ich zeige es euch kurz. Ich finde es mega geil. Wir haben hier Löffel, wir haben hier Gabel, wir haben auch Flaschenöffner und lauter solche Sachen mit dran. Und man kann das Ganze natürlich auch trennen, wenn man will. Dann hat man, gut, Löffel brauchen wir jetzt nicht, sondern Gabel und Messer. Ja, schon haben wir Gabel und Messer zum Essen. Richtig geil. Ich liebe das. Ich hoffe, ihr habt alle schon gegessen. Wenn nicht, würde ich an dieser Stelle einfach mal erst was essen und dann das anschauen, weil das schaut hier mega lecker aus. Ist es überhaupt durch? Ja. Das ist... Oh, leck, das zerfällt. Also durch ist es. Das Fleisch, das ist zart wie von so einer Suppe einfach. Boah. Boah, schmeckt das gut. Leute, ihr könnt euch gerade nicht vorstellen, wie geil das schmeckt. Boah. Ich will mal so eine Kartoffel auch probieren, die sind doch auch safe durch, oder? Ja, klar. Mit dieser Soße. Boah, heiß ohne Ende natürlich. Boah, sogar die Kartoffeln schmecken göttlich. Die sind jetzt da einfach 1 Stunde in dieser geilen Soße da. Ich könnte gerade durchdrehen, wie gut das schmeckt. Hört mal zu. Die Haut knusprig, aber das Fleisch, als wäre es ein Suppenhuhn. Schreibt's doch mal in die Kommentare, ob ihr Bock drauf habt, dass ich öfter solche Dutch Oven Kochvideos mache. Wenn ihr da Bock drauf habt, ich habe auf jeden Fall mega Bock drauf. Das ist richtig geil. Schreibt's in die Kommentare. Wenn ihr mal sehen wollt, wie zart das ist. Ich kann hier den Knochen einfach rausziehen. Das fällt einfach vom Knochen, das Fleisch. Ja, dann sind wir wieder am Ende vom Video angelangt. Ich hoffe, euch hat das Ganze gefallen heute. Wie schon gesagt, ich habe mega Bock, mal öfter sowas wie einen Dutch Oven zu machen. Das hat mich jetzt wirklich gecatcht. Ja, alle Produkte, die ihr heute gesehen habt, wie jetzt der Dutch Oven zum Beispiel, Messer, Axt, das Taschenmesserbesteck, findet ihr alles bei uns im Shop unter www.surau.de. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt gerne einen Daumen nach oben. Wenn ihr keine weiteren Videos verpassen wollt, dann drückt unbedingt auf Abonnieren. Dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal.